Hallo. Alles gut? Was ist zu trinken? Kaffee? Ja. Kaffee, ja? Ja, was ist zu trinken? Cappuccino. Small tank. Was ist zu trinken? Ich glaube, der ist besser. Was jetzt du? Cappuccino bitte. Hä? Nee, Flat White bitte. Mann, was ist zu trinken? Cappuccino? Ja. Wir sind die Meisterschaft, ne? Morgen. Morgen.